Hi, ich habe nur eine kurze Ankündigung zu machen. Und zwar habe ich vor mir bis zu meinem Geburtstag, der ist am 21. November, ein mechanisches Keyboard, eine mechanische Tastatur zu holen. Und zwar eine mit klickety-klickety Clack Sounds. Das heißt Blue, nein, Quatsch, Cherry MX Blue. Und wenn ich weiß, was das heißt, kann einfach mal googeln nach zum Beispiel Razer Black Widow oder ich habe vor mir die Desk Professional Tastatur zu holen. Ähm, Vielleicht poste ich den Link in der Beschreibung, weiß ich noch nicht. Ja genau, das mache ich einfach. Ich poste einen Link in der Beschreibung zu einem Review von so einem, von der Tastatur, die ich mir holen will. Dann könnt ihr mal hören, wie sich das anhört. Ähm, Grund, warum ich das ankündige, das wird man dann in meinen Videos hören. Denke ich mal. Weil der Sound, der Klick-Sound viel lauter ist als das hier. Ich demonstriere das mal. So, Demonstration hat nicht so gut funktioniert, denn ich habe irgendeine Tastenkombination dadurch gedrückt, die die Aufnahme beendet hat. Versuchen wir das nochmal. Ich mache mal das Numpad, das ist vielleicht sicherer. Ja, gut, also habe ich jetzt ein bisschen gemasht. Mein Mikrofon habe ich auch im Prinzip direkt dran gehalten. Also normalerweise, wenn ich nochmal zocke, oh, ohne Gaming-Sound, hört sich das ungefähr so an. Also da hört man fast gar nichts mit, also vor allem mit Gaming, also wenn da noch das Game im Hintergrund ist. Aber mit diesem Keyboard, das ich mir holen will, wird das anders sein. Das kann ich euch so ziemlich garantieren. Jetzt die Frage, ob euch das zu sehr stört oder nicht. Die Sache ist die, wenn es euch zu sehr stört, ist mir eigentlich scheißegal, weil ich mir die Tastatur dann trotzdem holen werde. Sorry, aber ich brauche die. Nein, wirklich, also ich mag den Sound von Tasten von der Tastatur. Das liegt daran, dass ich ASMR habe. Wer weiß, was das ist schön. Wenn ich weiß, was es ist, das heißt Autonomous Sensory Meridian Response, ist im Prinzip, wenn man bestimmte Sounds hört, dann fühlt man so ein Kribbeln in der hinteren Kopffläche, das sich dann auf den ganzen Körper ausbreitet. Ist sehr angenehm und sehr schön. Haben nicht alle Menschen leider. Und ist auch eigentlich keine offizielle Krankheit. Ich glaube, ich weiß jetzt nicht mal, ob es die auf Wikipedia gibt. Tatsache ist, das Ding gibt. Ich hab's. Okay, also ist nicht ausgedacht oder so. Und ist auch nicht seltsam, ist einfach nur schön. Deswegen, die Tastatur brauche ich. Und, ja, also auch die mit den Sounds. Also ich werde mir, es gibt auch eine Version davon, die ist leise, also die ist komplett lautlos, aber die werde ich mir nicht holen, denn da gibt es keine schönen Sounds. Hey. Ja, das wollte ich eigentlich nur ankündigen, weil, ja, damit ihr drauf gefasst seid. Ich habe noch ziemlich viele Videos auf Lager, das heißt, das wird erstmal sowieso nicht da sein. Ich habe ja gesagt, bis spätestens 21. November werde ich mir die wohl geholt haben, oder werde ich die hier haben, aber so wie ich mich kenne, werde ich mir die schon mal als Vorgeburtstagsgeschenk im Prinzip kaufen. Und wer sich darüber jetzt wundert, dass ich mir selbst Geburtstagsgeschenke kaufe, ich krieg zum Geburtstag im Prinzip Geld geschenkt. Das heißt, ist wie Schulden. Ich kaufe mir im Prinzip die Tastatur dann von meinem Geburtstagsgeld im Voraus. Wahrscheinlich, denke ich mal. Keine Ahnung. Und ja, dann habe ich die, aber ich kann mal gucken, wie viele Parts von Dark Souls ich noch habe. Ich habe insgesamt 20 Parts. Ich habe jetzt keine Ahnung, wie viele ich schon hochgeladen habe. Also dauert noch ein bisschen. Und dann habe ich noch ein paar andere Projekte begonnen. Wenn ich keine Videos von Dark Souls mehr habe, dann lade ich einfach das so lang hoch. Also wird auf jeden Fall keine Videolehre geben oder so. Das heißt, egal was passiert, ihr werdet davon für eine Weile noch gar nichts hören. Ich wollte es nur schon mal ankündigen. Und ja, dann wollte ich noch fragen, ob jemand die Tastatur hat, selbst, die in der Beschreibung steht. Die Desk Professional. Und ob jemand damit negative Erfahrungen gemacht hat. Okay, also keine positiven Erfahrungen bitte.
Denn ich bin mir schon sicher, dass ich das Teil haben will. Ich habe schon genug positive Erfahrungen gehört, die soll sehr gut sein. Jetzt die Frage, hat irgendjemand negative Erfahrungen gemacht? Das heißt zum Beispiel, keine Ahnung, Tasten werden klebrig oder Tastatur geht schnell kaputt oder sowas. Ich habe zwar gehört, dass das beides nicht der Fall sein soll, aber man weiß ja nie, ne? Kann ja bei manchen anders sein als bei anderen. Man weiß ja nie. Manche haben ja auch andere Finger einfach. Die werden einfach einfacher klebrig. Das sind halt dann so Slime-Finger. Oder manche haben so Finger, die machen alles sofort kaputt. Das heißt, keine Ahnung. Auf jeden Fall, ja. Das war dann, wäre dann so im Prinzip die letzte Frage, wer sowas hat und meine Videos wieder Überraschung, wieder der Wahrscheinlichkeit guckt, der kann mir eigentlich auch schreiben, was er davon hält. Auch wenn es positiv ist mir eigentlich egal. Ich habe gerade realisiert, dass wahrscheinlich von den Leuten, die meine Videos noch gucken, was nicht mehr sehr viele sind, was schade ist, aber ist mir egal. Ich mache trotzdem weiter. Ob davon irgendjemand diese Tastatur hat. Weil es gibt viele Tastaturen. Hört sich unglaublich an, ist aber so. Und die Wahrscheinlichkeit, dass jemand von diesen wenigen Leuten, die noch meine Videos gucken, eine ganz bestimmte Tastatur hat, ist eigentlich recht gering. Auch wenn sie so gut ist. Also, naja, egal. Weil man weiß ja nie. Kann auch sein, dass jeder von meinen Zuschauern das hat, die Tastatur. Und ich einfach der letzte zurückgebliebene Dreck bin. Was ich nicht hoffe. Egal. Auf jeden Fall, das wäre es dann für dieses Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Das ist immer bei Ankündigungsvideos schwer zu sagen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Was soll einem gefallen haben? Aber ist nun mal mein Outro. Was soll ich sonst sagen? Ja, in meinen Ankündigungsvideos sage ich eigentlich immer nur Tschüss am Ende. Aber, wisst ihr was? Tschüss!